Die Frage ist, welche Spieler wechselten oder haben sowohl bei Werder als auch bei Bayern gespielt? Bidl. Bidl. Pizarro. Pizarro kam von da hinten, sehr gut. Fünf Stück brauchen wir insgesamt. Bei der Burski, bei der Bayern, Rofsky, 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 sehr gut. Du musst das Kopfchen ansprechen. Leichter gesagt wie gemacht, ey. Ja, ist ein Argument. Auf dein Herzog schon. Sehr gut, Herzog. Super. Dankeschön. Super. Sprechbar.